Was geben Sie mir gegen das Fieber? Aber nicht. Warum nicht ASS? Warum bekommen Fieber, Paracetamol und keine Acetylsalicylsäure? Wie bitte? Weil die Thrombozytenaggregation durch die Acetylsalicylsäure gehemmt wird und durch die Chemotherapie werden sie mir sehr rasch die Thrombozyten wegschießen und die paar Thrombozyten, die ich noch habe, werden sie noch mit der Acetylsalicylsäure lähmen, sodass ich profuses Nasenbluten bekomme oder Bluten aus sämtlichen Löchern. Gut, also, was wir uns noch merken, ist Paclitaxel. Das Taxan Paclitaxel ist extrem schlecht wasserlöslich. Das wird hier in so einer Lösung administriert mit Ethanol und Chromophor. Chromophor ist ein modifiziertes Rizinusöl. Chromophor klingt natürlich viel feiner als Rizinusöl. Also, warum steht das hier mit dem Ethanol? Warum merken wir uns das? Also es könnte sein, dass ich gleichzeitig ein Antibiotikum bekomme, dann würde ich eine Alkoholunverträglichkeitsreaktion bekommen, weil sie infundieren mir davon nicht zu wenig. Gut, also dieses Chromophor ist sehr ungünstig, weil es eben auch eine Freisetzung von Histamin machen kann, eine massive Blutdruckabfall, und deswegen spritzen wir vor einen H1, einen H2-Blocker und wir geben ein Glucocorticoid, weil außer Histamin noch ein paar andere Dinge freigesetzt werden. Also, jetzt gibt es ein Paclitaxel, das in ein Albumin verpackt worden ist seit heuer in Österreich zugelassen. Dieses albumingebundene Paclitaxel, das hat weniger oder gar keine solche Unverträglichkeitsreaktion. Was das Problem allerdings bei den Paclitaxel an Albumin gebunden? Es ist sauteuer, genau. Aber Sie haben ja gesagt, es ist Ihnen für das Wohl der Patientinnen und Patienten nichts zu teuer. Gut, Sie sehen hier wegen des Erbrechens das Wichtigste hier. Sie sehen besonders stark Emetogene, dort bis hierher sollten Sie auf jeden Fall, also die Rot und Orange bekommen alle einen 5-HT3-Antagonisten. Warum? Prophylaktisch. Warum? Es ist sehr wichtig, nicht Erbrechen zu haben, keine Konditionierung. Die Leute werden sehr stark konditioniert, wenn sie ins Spital kommen oder auf die Station kommen, wird ihnen schon schlecht, und dann, wenn sie einen weißen Mantel sehen, wird ihnen schlecht, und dann, wenn sie mit der U6 am AKH vorbeifahren, wird ihnen schlecht. Das zu verhindern, geben wir einen 5-HT3-Antagonisten. Was wir uns noch merken ist, die 5-HT3-Antagonisten wirken gut gegen das frühe Erbrechen, gegen das späte Erbrechen. Haben Sie das irgendwo stehen in Ihren Unterlagen? Schreiben Sie hin, spätes Erbrechen, Aprepitant. Also es gibt das späte Erbrechen, das Erbrechen am nächsten Tag, dagegen wirken die 5-HT3-Antagonisten nicht so gut. Das ist ein Neurokinin-A-Rezeptor-Antagonist, also ein Antagonist von Substanz P. Das ist dasjenige, was wir fürs späte Erbrechen nehmen. Das späte Erbrechen wird auch gut behandelt durch Glucocorticoide. Gut, also das behandeln wir aggressiv. So, Spätreaktion ist klar, sind Proliferationshemmung. Sie sehen hier den Überblick und wir merken uns Folgendes, also wenn wir die einzelnen Punkte durchgehen. Die Substanzen unterscheiden sich stark, Sie müssen es für uns nicht lernen, aber sie unterscheiden sich stark im Tiefpunkt. Die meisten Substanzen haben eine Erholungsdauer. Wenn Sie sagen, wir machen eine Chemotherapie, ein typisches Schema über eine Woche, dann können Sie damit rechnen, dass innerhalb der nächsten 3 Wochen das Knochenmark seinen Nadir erreicht, nämlich vor allem die Leukopoese und die Thrombopoese, oder die Granulopoese und die Thrombopoese, den Nadir, das ist der Tiefpunkt, und sich innerhalb von 28 Tagen wieder erholt das Knochenmark. Deswegen können Sie dann alle 28 Tage einen Zyklus geben. Allerdings gibt es Substanzen,
wo die Knochenmarksuppression sehr verzögert läuft. Das heißt, wenn Sie auf der Station sind, schauen Sie sich das an bitte, weil davon hängt auch die Terminplanung und Überwachung ab. Sie wollen ja nicht haben, dass die Leute im Spital bleiben. Warum wollen Sie nicht haben, dass die Leute im Spital bleiben? Gut, manchmal zählt was anderes, als er gilt. Wegen der nosokomialen Infektion. Was heißt nosokomiale Infektion? Das sind Keime, die primär wo wachsen? Weil Nosokomion heißt, Nosokomion heißt das Spital. Ja. Also Hospitalismuskeime oder nosokomiale Infektionen wollen Sie den Leuten ersparen. Wenn Sie mich jetzt entlassen, was sagen Sie mir? Sie haben mir eine Chemotherapie gegeben. Wie kann ich Infektionen vermeiden? Wie bitte? Nein. Also, Sie gehen nicht ins Theater, Sie gehen nicht ins Kino, Sie gehen nicht auf den Fußballplatz. Am besten ist, Sie gehen nirgends hin, Sie gehen ins Waldviertel und meditieren dort beim Yogakurs. Meinetwegen. Und wem sollen Sie noch aus dem Weg gehen? Kindern. Also, Sie schauen, dass Sie möglichst, das Blöde ist, wenn man die eigenen Kinder hat. Ja? Aber wenn Sie Kinder haben halt den Nachteil, dass sie sozusagen Bakterien schleudern sind, weil sie ja alle Infekte einmal durchmachen müssen und daher sind sie eine gute Infektionsquelle. Außerdem stecken sie alles in den Mund und so weiter. Gut, also wir machen eine Prophylaxe, Sie weisen mich an, wie ich den Infektionen aus dem Weg gehe. Also klar, wir können hämatopoetische Wachstumsfaktoren geben, gegen meine Müdigkeit, gegen meine Chronic Fatigue könnten Sie mir Erythropoietin geben. Was ist der Nachteil, wenn Sie mir Erythropoietin geben? Bitte? Also, es ist mittlerweile, gibt es einen Warnbrief oder mehrere Warnbriefe von den verschiedenen Behörden, sogenannte Dear Doctor Letters oder Warning Letters. Und da wird darauf hingewiesen, dass wenn man Erythropoietin großzügig dosiert, dass Bronchialkarzinome, Mammakarzinome und Melanome und noch ein paar andere Tumoren schneller wachsen können. Sie stellen sich vor, Sie sind eine Tumorzelle und es ist immer Erythropoietin draußen. Dann könnten Sie auch beschließen oder sozusagen einfach durch Selektion, durch Lockerung Ihrer transkriptionellen Kontrolle illegitim, obwohl Sie kein Proerythroblast sind, könnten Sie illegitim beschließen, den Erythropoietin-Rezeptor zu exprimieren und dann haben Sie einen Wachstumsvorteil. Und tatsächlich ist das auch, was man sich vorstellen kann, passiert dann tatsächlich. Gut. Was Sie noch machen, Sie könnten mir Thrombopoietin geben, das ist allerdings zurzeit noch nicht. Es gibt 2 Thrombopoietin-Derivate, die sind aber zurzeit nicht zugelassen für die Thrombopenie im Rahmen von Tumoren. Gut, also Sie können substituieren, Sie können mir GCSF geben, das Filgrastim, wenn meine Leukozyten abgefallen sind und Sie müssen entsprechend eine antibiotische Therapie geben. Und hier, wir merken uns, hier stehen die Substanzen, die eine geringe Knochenmarksuppression haben, alle anderen haben eine starke. Gut. Was wir uns noch merken für die Schleimhäute ist die entsprechende, habe ich Ihnen gesagt, ist die entsprechende Hygiene. Besonders ausgeprägt ist die Stomatitis bei Methotrexat. Und bevor wir daher Methotrexat oder irgendeine Chemotherapie geben, kontrollieren wir. Was kontrollieren Sie, bevor Sie mir das geben? Also Sie schauen sich meinen Mund genau an, weil ich könnte hier eine kleine Zahntasche haben. Mit so einem kleinen Eiter. So eine chronische Eiterquelle her, nicht? So Infektionsquelle. Wenn Sie mich dann ablationieren mit Knochenmark, dann sterbe ich in der Sepsis, die von dieser Stomatitis ausgegangen ist. Okay, kein Zähneputzen, kein Kosi, sondern Gurgeln und Gase. Haarausfall, was machen wir dagegen? Sex in the City, Samantha? Perücke, gut. Bitte unterschätzen Sie das nicht.
Sie sollen das nicht unterschätzen. Ich kann Ihnen folgende Geschichte erzählen, damit Sie es merken, wie ich da oben gedient habe auf 18H im AKH. Vor vielen Jahren war eine junge Dame da, die ein Mammakarzinom hatte. Kommt ja dann doch bei manchen erstaunlich früh. Und dieses 28-jährige junge Dame ist mit der U6 auf die Station gefahren und hatte keine Haare. Ja? Und da haben sich dann einige, wie soll ich sagen, freundliche Mitmenschen in der U-Bahn um sie versammelt und haben ihr, also sie ist gekommen auf die Station und hat geweint. Und ich habe sie gefragt, warum, und dann hat sie diese Geschichte erzählt, warum sie in Tränen ausgebrochen ist, weil die Leute sich um sie herumgestellt haben und haben dann Hare Krishna angefangen zu singen. Ja, also das ist dann natürlich ein bisschen unangenehm, und daher möchte ich Sie darauf hinweisen, die Krankenkasse in Österreich zahlt Perücke, und es ist für Leute oft angenehm, wenn sie all diesen Fragen, also nicht jeder bekommt diese Hare Krishna-Situation, aber für viele Leute ist es angenehm, wenn sie den Fragen entgehen. Beim Mann zahlt die Krankenkasse nicht die Perücke. Bei Männern ist es normal, dass die Haare ausgehen. Gut. Bei Männern merken Sie sich, ich habe ja auch das kann ich sagen, auch aus persönlicher Anschauen, also ich bin ja schon ein bisschen fortgeschritten in meinem Alter, und einige meiner Freunde haben schon die eine oder andere Tumorerkrankung hinter sich, und also einer zum Beispiel war ganz enttäuscht, also nachdem er seine Knochenmarkstransplantation überlebt hat, hat ihn der frische Lebensmut gepackt, und er wollte wieder ein Kind kriegen, ja, oder ein Kind machen, also so. Jetzt neues Leben, Baumpflanzen, Kind machen. Gut. Und da war er ganz entsetzt, dass man ihm gesagt hat, das geht nicht mehr. Ja, die Hoden sind trocken. Also was hätte er machen sollen vorher? Einfrieren, genau. Daran wird gearbeitet, es funktioniert nicht. Aber Hemmung der Ovulation, ganz wichtig ist, Sie merken sich, die teratogenetische Wirkung der Zytostatika ist logisch, und daher ist ganz wichtig, auch trotz Ovulationshemmung, wichtig ist eine Kontrazeption. Viele der Substanzen, die Sie verwenden, sind mutagen, und daher erwarten Sie auch Zweitumoren. Das heißt, Sie müssen, was ist die Konsequenz? Wenn Sie wissen, Sie behandeln mich jetzt für mein Lymphom mit Cyclophosphamid, Vincristin, Prednisolon und Doxorubicin. Und Sie blasen mein Lymphom weg, nach 5 Jahren bin ich noch immer gesund. Was sagen Sie mir jetzt? Sie haben eine 5-Jahres-Heilung erreicht. Ja, und was sagen Sie? Sie können jetzt übersiedeln nach Yucatan. Bitte? Wie lange? Lebenslang, weil? Wann erwarten Sie, dass der Zweittumor auftritt? Nach 10 Jahren bei dem Schema, und daher, welcher Zweittumor wird es sein? Was ist der häufigste Zweittumor? Eine akute myologische Leukämie, eine Promyelozytenleukämie, und daher werden Sie mir das sagen und sagen, Sie haben das Risiko, einen Zweittumor zu haben, und daher kommen Sie bitte, solange Sie leben, kommen Sie regelmäßig zur Kontrolle, damit wir schauen, dass nichts passiert. Sie merken sich bei den meisten Substanzen, bei den meisten ist es der Sekundärtumor tritt auf nach ca. 10 Jahren. Bei Etoposid und Vepisid ist es schon, da gibt es eine charakteristische Translokation, das waren die Topoisomerase-Hämmer, da tritt er schon nach 2 Jahren auf. Das haben wir schon besprochen, Allopurinol, und das ist auch klar, die Nebenwirkungen haben wir schon besprochen. Gut. Dann wir mal weiter. Und jetzt kommen wir zur spezifischen Organtoxizität. Also, Methotrexat geben Sie in so hoher Dosierung bei der Tumorchemotherapie, dass das Methotrexat präzipitieren kann in sauren Harn. Das Methotrexat hat ja eine Aminogruppe und es hat eine Säurefunktion. Es ist im alkalischen Harn besser löslich. Daher werden Sie mich, wenn Sie mir Methotrexat geben,